Was ist die beste Airsoft-Pistole? Für Anfänger und 50 Euro. Für 50 Euro kann ich dir leider keine Airsoft empfehlen. Das Einzige, was du da bekommst, ist Federdruck. Damit wird man besonders auf einem Spieltag gar nicht glücklich. Du musst jedes Mal, bevor du schießt, repetieren. Eine Reichweite von ca. 15 Meter macht dich auch nicht glücklich. Der beste, günstigste Airsoft-Einstieg ist die CM127 mit Jeftron MOSFET. Die kostet zwar keine 50 Euro, sondern 119 oder aktuell sogar nur 109 bei Battletech Gear. Aber wichtig, nehme nicht einfach nur mit Standard MOSFET, sondern mit dem viel besseren Jeftron MOSFET. Besseres Ansprechverhalten, bessere Feuerrate. Die ist elektrisch und da musst du nicht jedes Mal repetieren. Du kannst semi durchtriggern und hast sogar Full Auto. Damit kannst du auf einem 0,5 Joule Spieltag richtig mitrocken. Was noch cool ist, es gibt eine Rail, die kannst du dir nachträglich holen und auf die CM127 draufbauen. Die hat vorne ein Gewinde für Tracer und Shully und oben hast du eine Schiene für eine Optik. Und so ganz nebenbei, die CM127 ist mein Liebling für die Halle.